Guten Abend, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen zu diesem Gespräch. Ein Gespräch, das der Locarno Film Festival organisiert hat. Mein Name ist Jonah Nazzaro. Ich bin der künstlerische Leiter des Locarno Film Festivals. Und heute Abend mit mir habe ich die große Ehre, mit Olivier Müller zu sprechen. Und warum haben wir dieses Gespräch organisiert? Seit die Pandemie ausgebrochen ist, hat sich das ganze audiovisuelle Gelände vollkommen verändert. Und die Verwandlungen, die wir alle zusammen erlebt haben, die nicht nur das Kino betreffen, haben irgendwie auch unsere Vorstellung von, wie sich die nächste Zukunft gestalten wird, vollkommen verändert. Und deswegen wollte ich dieses Gespräch mit Olivier Müller führen, der alle diese Verwandlungen sehr nahe beobachtet hat. Und ich denke, dass er als nicht nur Kinoexperte, aber Experte der audiovisuellen Landschaft vielleicht uns ein bisschen erzählen kann, wie er alle diese Sachen von seinem persönlichen und professionellen Sichtpunkt betrachtet. Guten Abend, Olivier Müller. Vielen Dank, dass Sie unsere Einladung akzeptiert haben. Es ist für mich eine sehr große Ehre, mit Sie zu sprechen, und ich hoffe, dass wir während dieses Gespräches auch ein bisschen diese Situation erklären können oder sogar besser verstehen werden können. Wir werden versuchen. Wir werden es versuchen, auf jeden Fall. Also, ich meine, die Kinos sind geschlossen. Die Leute benutzen mehr und mehr die sogenannten VOD. Man spricht von neuen Gesetzen, die das Ganze wieder reglementieren müssen. Es gibt verschiedene Stimmen, man macht verschiedene Zahlen, es gibt verschiedene Meinungen. Also es ist natürlich ein sehr komplexes Bild, aber was ist eigentlich die neue Grundlage in dieser Situation? Sie ist auch sehr komplex. Es gibt keine definitive Antwort zu der Frage, natürlich. Ich glaube, dass wir uns befinden in einer sehr komplexen Veränderung von was ich ein Ökosystem nennen würde. Es ist eine Metaphor, das ist natürlich nach der Klimawissenschaft orientiert. Aber damit will ich sagen, dass wir reden nicht nur von Kino oder von der Streaming-Industrie, von den Streaming-Diensten. Wir reden nicht nur von der Digitalisierung. Wir reden nicht nur von Festivals und von Filmkunst. Wir reden von einer sehr komplexen Phänomen, wo diese Filmindustrie, diese Film- und audiovisuelle Industrie auch beeinflusst wird von viel externen Faktoren. Das macht es sehr komplex. Und ich glaube, in so einer komplexen Verwandlung geht es nicht darum, wie Sie richtig gesagt haben, eigentlich definitive Antworten zu geben, sondern wirklich zu versuchen zu verstehen, zu analysieren, was sind die Faktoren und dann ein bisschen die ersten Findings, die ersten Ideen zu einer möglichen Veränderung, zu was uns in der Zukunft vielleicht erwartet und was wahrscheinlich oder vielleicht gar nicht mehr passieren wird. Ich würde sagen, fangen wir ganz am Schluss an. Eigentlich, wir sind ganz am Anfang unseres Gesprächs, aber ich würde sagen, fangen wir ganz am Schluss an. Das Kino ist nicht tot, das Kino wird nicht sterben. Besser gesagt, Film ist nicht tot, Film wird nicht sterben. Sind Sie damit einverstanden oder sehen Sie das irgendwie anders? Nein, nicht nur bin ich einverstanden damit, sondern ich glaube, diese Diskussion, die wir ständig gehört haben während der Pandemie, ist wieder eine Reduktion auf eines einzelnes Problem. Kino als ein Phänomen. Es geht nicht nur um Kino, es geht nicht um Streamingdienste, es geht zum Beispiel um die ganze Auswertungskette. Es geht
auch nicht nur um Film als, sagen wir, ein Format, 2 Stunden lang Fiktion oder Dokumentarfilm. Es geht um die ganze Breite an audiovisuellen Produktionen von heute, von, sagen wir mal, einen sehr, sehr langen Film. Ich werde vielleicht später gerne von einem Regisseur sprechen, der mich sehr inspiriert. Das ist Silberberg, der Filme gemacht hat, die 7 Stunden dauern, bis zu, wieso nicht, einem TikTok-Video, wie viele Leute heute speichern. Und dazu kommt noch, dass eigentlich dieses Thema des Todes des Kinos ist ein Thema, das die Filmwissenschaftler, die Filmindustrie wahrscheinlich seit dem Anfang beschäftigt hat. Man spricht darüber, Sie wissen das auch, eigentlich ständig. Man hat davon gesprochen, wenn man von dem Stummfilm ausgewandert ist bis zum Speaking Cinema. Man hat natürlich davon gesprochen in den 50er, 60er Jahre, wenn die Fernsehindustrie, wenn TV, wenn Fernsehen dazugekommen ist um die 60er und 70er Jahre. Die Filmindustrie war schon in einer sehr großen Krise. Wie man weiß, nach den teuren Filmen wie Ben-Hur zum Beispiel, hatte man plötzlich Marktanteile verloren und viele Leute haben angefangen, Fernsehen zu gucken, nicht mehr 3 bis 4 Mal pro Woche ins Kino zu gehen mit der ganzen Familie. Man ging vielleicht plötzlich nur einmal im Monat. Das hat schon damals eine Krise. Und es gab für die Leute, meine Generation zum Beispiel, eine weitere Krise in den 80er Jahren, wenn die Video gekommen ist. Man sagt, man spricht, es gibt dieses Lied, das sagt, Video killed the radio star. Aber man könnte auch sagen, dass damals hat man gesagt, das Video, die VHS-Kassette und nachher das DVD, das Home Entertainment, wie man sagt, damals wurde gesagt, das war die Meinung von gewissen Leuten, dass es auch darum ging, dass das Kino am Sterben war. Das heißt, ja, ich bin einverstanden und ich glaube, es ist sogar ein Thema, das eigentlich fast zur Geschichte des Kinos gehört. Ich würde sagen, dass Sie das so ganz präzise beschrieben haben. Das Kino ist eine technologische und industrielle Erfindung des 20. Jahrhunderts, die eigentlich schon im 19. Jahrhundert angefangen hatte. Und wie John Boorman behauptet, die Technologie des Kino, die grundsätzliche Technologie des Kino ist immer noch dieselbe Technologie vom 19. Jahrhundert und die sich im 20. Jahrhundert als Massvergnügen verbreitet hat und als Kunst sich behauptet hat. Und in diesem Sinn, was sich eigentlich ändert, ist die wirtschaftliche Organisation der ganzen audiovisuellen Landschaft oder wie Sie das ganz gut gesagt haben, des audiovisuellen Ökosystems. Und das schafft natürlich Sorgen für die Leute, die heute Filme produzieren und dich vielleicht mit ein bisschen Verdacht die neuen Schauspieler, dieses Ökosystem mit ein bisschen Verdacht betrachten und sagen, ja, was wollen die jetzt in unserem Spielfeld? Kann man irgendwie sich denken, dass es jetzt schon mehrere Spielfelder gibt? Ja, es gibt fast so viele Spielfelder, wie es Akteure gibt, wie es Wirtschaftsmodelle gibt. Und diese Sorge, die es bei vielen Akteuren gibt, in dieser Branche, wie in vielen Wirtschaftsbereichen heute natürlich wegen der Pandemie, ist natürlich sehr verständlich. Weil es ist komplex, wie wir gesagt haben, und weil es sich während der Pandemie sehr beschleunigt hat. Und was man heute behauptet, kann morgen ganz falsch sein. Und das geht, es geht so nicht nur bei uns. Wir sind filmprofessionell oder wir versuchen unser Bestes, filmprofessionell, also in der Filmindustrie professionell zu arbeiten, aber es geht wahrscheinlich jedem Mensch so. Vor knapp einem Jahr, glaube ich, hat Netflix zum Beispiel seine Quartalzahlen mitgeteilt. Und es war der erste Monat von der Pandemie in den USA und in Europa. Damals hat man gedacht, ja, es kommt jetzt eine Netflix-Zeit, weil die hatten mehr als 10% Kunden in nur einem Quartal, in 3 Monaten,
gewonnen. Sie gingen von 150 Millionen Subscribers, Abonnenten auf der Welt, plötzlich erst fast 170. Heute sind sie ja über 204 Millionen, glaube ich, da den letzten Rechnungen. Aber trotzdem gleichzeitig so, dass wenn man Leute, die Netflix von einem Jahr als der absolute Gewinner von der Pandemie beschrieben hatten, manchmal die gleichen sind, die heute sagen, ich sage, es ist ein bisschen pauschal, aber ich sage es so, dass ein bisschen, um die Diskussion spannend zu machen, Netflix ist tot. Das ist auch eine Idee, die heute herrscht, weil zum Beispiel, was ist geschehen dazwischen? Disney Plus ist auch nicht gelauncht worden. Disney Plus ist Ende 2019, das heißt kurz vor der Pandemie, gestartet in den USA, kam aber vor knapp über einem Jahr in Europa und in der Schweiz zum Beispiel und hat in diesem Jahr fast, also schon 100 Millionen Abonnenten beschrieben. Und weg von diesen Zahlen, die sind ein bisschen anekdotisch eigentlich, heißt es für alle, diese Hoffnung oder dieses Versprechen von Netflix damals, das Spotify des Kino zu werden. Das Spotify ist ein wichtiges Produkt und ich glaube, wir werden wahrscheinlich noch darüber sprechen heute Abend, weil es ist ein sehr spannendes Produkt. Das Versprechen ist, ich bekomme ein Produkt, ich als Filmfan, ich muss, egal, $10 oder $20, 10 Franken, 15 Franken bezahlen und ich bekomme alles. Alle Filme der Welt. Seit von Charlie Chaplin, Eisenstein, Griffith zu heute die besten Serien von Netflix, La Casa del Papel, The Crown und so weiter. Ich bezahle das oder ich bekomme es gratis mit Werbung. Das war ein bisschen das Versprechen von Netflix und die Ankunft von Disney Plus in diesem Markt und die starke Competition, dass dieser Mitbewerber geschafft hat, bedeutet heute sehr klar, Netflix wird nicht der Spotify des Kinos werden. Kommt jemand, schafft es eine andere Firma, das zu machen oder nicht, werden es in der Zukunft 3, 4, 5, 6 Mitbewerber geben. Das sind Fragen, die wir heute nicht beantworten werden können, aber worüber wir ich glaube, sehr interessanterweise uns Gedanken machen können. Und natürlich diese extreme Veränderung des Marktes von einem prädigitalen Markt zu diesem digitalen Markt von heute ist extrem spannend, kann Sorgen machen und wird große Konsequenzen haben von die Businessmodelle, die wirtschaftlichen Modelle der Zukunft. Das ist natürlich sehr, sehr interessant und ich freue mich, dass Sie da so direkt an das ganze Argument gehen. Aber zum Beispiel, Sie sagen Netflix, das Spotify des Kino. Aber zum Beispiel die Musikgewerkschaft, die Musiker, auch die sehr großen und berühmten Musiker, die eigentlich nur an Spotify gewinnen können, sind sehr kritisch mit wie Spotify die Musiker, die Musizisten und so weiter bezahlt. Und es geht den ganz Berühmten und den ganz Reichen nicht sehr gut auf Spotify, den nicht Berühmten, die Musizisten oder die Bands, die jetzt beginnen, denen geht es sogar sehr schlecht auf Spotify. Das ist, was man von den Musikern hört. Netflix ist ein bisschen anders, weil zum Beispiel Netflix auch eingestanden ist für Filme, die das traditionelle Studiosystem in Hollywood nicht mehr produziert hätte. Das größte Beispiel bis heute ist natürlich die Irishman von Martin Scorsese, der auch eine total neue digitale Technologie erfunden hat, um die Schauspieler jünger zu machen und so weiter. Und das Problem und die Originalelemente von Disney ist, dass zum Beispiel Disney ist der Player, der entscheiden kann, dass die DVD, das Home-Video nicht mehr existieren wird, weil sie nicht mehr ihre Filme auf DVD verleihen, weil sie Disney Plus erfinden. So, ich denke auch von diesen 3 Beispielen, das ändert sich vollkommen von diesen 3 Player, die sehr, sehr wichtig sind in unserem täglichen Leben, wie wir Musik und Bilder benutzen und wie wir mit diesen Elementen unseres alltäglichen Lebens gestalten.
Das stimmt. Und die Unterscheide zwischen Spotify und Netflix sowie Disney Plus und in der Zukunft wahrscheinlich auch HBO Max, die sind richtig. Dieser Vergleich ist wie jeder Vergleich einfach nur so weit wertvoll, dass er uns hilft zu verstehen, wie die Digitalisierung passiert, wie zum Beispiel die Kunden sich anders benehmen. Aber ja, das stimmt, das Engagement oder die Art und Weise, wie Netflix produziert, ist sehr anders als die Art und Weise, wie ein Spotify produziert. Ich bin gar kein Pessimist, aber ich versuche, und ich möchte nicht so auf eine pessimistische, einen dystopischen Weg gehen, aber ich versuche vielleicht noch einen Schritt weiter zu gehen und noch weiter, als was wir heute kennen, Disney Plus, Netflix und so weiter, Spotify oder kein Spotify des Kinos. Eigentlich, was wir da haben mit Disney Plus, mit Netflix, mit HBO Max, das ist auch Warner, das sind immer noch Studios. Das sind immer noch Marken, das heißt, das sind Brands. Disney ist ein sehr starker Brand, Netflix auch, Warner ein bisschen anders. Das sind Unternehmen, die in der Geschichte eigentlich fast alles selber gemacht haben, wenn es um ihre Filme ging. Die haben diese Filme produziert, das heißt finanziert, zusammengestellt, die Rechte gehabt, die haben diese Filme verliehen und dann ins Kino gebracht und weiter in die Auswertungskette. Das nennt man die vertikale Integration und sie war mal vollständiger, mal wurde es eigentlich den Studios verboten, selber alles zu besitzen. Studios haben bis letzten Sommer das Recht nicht mehr gehabt, zum Beispiel in Amerika selber Kinos zu besitzen oder exklusive Deals mit Kinos zu machen. Und ein Disney, das ist eigentlich das beste Beispiel, vielleicht wenn Sie ihre Marke und die Filme, die zu dieser Marke gehören, vermarkten, die machen das sehr exklusiv. Es gibt ganz viele Regeln, die man respektieren muss, sodass der Kunde das erkennt. Und das wird wie ein Package verkauft. Das darf nicht gemischt werden auch mit einem Film von einem Studio, aber es darf natürlich auch nicht aus Sicht von Disney vermischt werden mit Produkten, die nicht so Premium, nicht so edel sind, aus Sicht von Disney sind. Das könnte sich ändern. Das ist vielleicht noch nicht zu Ende. Es gibt ein Beispiel, das ich sehr interessant finde. Das ist ein Beispiel von Google. Google ist natürlich sehr stark im audiovisuellen Bereich mit YouTube, aber sonst ist Google bis heute nicht so stark involviert gewesen, wie ein Apple zum Beispiel, wie ein Amazon. Amazon hat Amazon Prime entwickelt, das ist auch eine Streaming-Plattform und Streaming-Produkte mit Amazon Originals. Apple hat Apple TV Plus entwickelt. Google ist relativ diskret in seiner Welt geblieben. Was ist der Business von Google? Es ist, wir verkaufen Werbung auf dem Internet und wir machen sogenannte Search Engine Optimization. Das heißt, wir sammeln Adressen und so weiter. Aber jetzt wird Google sehr aktiv im TV-Bereich und im Content-Bereich. Sie sind daran, eigentlich alle diese Inhalte zu aggregieren, zusammenzustellen. Sie haben ein neues Angebot, das Sie viel breiter vermarkten werden in den nächsten Monaten, Jahren. Das heißt Google TV. Und in Google TV will Google eigentlich alle diese sehr prestigiöse Studios und Inhalte zusammenstellen an einem gleichen Ort. Disney Plus mit Netflix und so vermischt. Und das ist vielleicht der Next Steps der Entwicklung der Filmindustrie und von dem, was Sie vorher beschrieben haben. Wie schauen wir Filme? Was wird produziert? Weil wenn Google morgen eigentlich entscheiden kann, was Sie, Jonathan Lanzaro, was ich, Olivier Müller, aus meinem Fernseher oder meinem Gerät sehe, was mir empfohlen wird. Und wenn natürlich Google, womit macht Google Geld? Sie machen mit Werbung Geld. Wenn Google dann zu Disney geht und sagt, hey, liebe Disney, ich habe gesehen, dass diese Inhalte nicht so gut performen wie die von Netflix, möchtest du nicht Disney diese Inhalte besser pushen, besser vermarkten können und dafür mit ein bisschen eine kleine Werbeinvestition. Und ich sage nicht, dass es das Spotify des Kinos sein wird, aber ich sage, es kann vielleicht sein, dass
wir sind noch nicht am Ende. Und vielleicht diese Studios, die wir kennen, die so solid sehen oder die dieses Geschäft eigentlich in ihrem Box, in ihrem Raum so stark scheinen machen zu können, werden sich selber auch businessmäßig verändern müssen in den nächsten Jahren. Und das könnte Impact haben auf wie wir Filme schauen und auf wie Filmemacher wie ein Martin Scorsese oder ein Munduccio, der so ein wirklich super Arthouse-Regisseur, der auch einen Film auf Netflix hatte, wie sie ihre Filme in der Zukunft finanzieren werden. Ich finde natürlich das sehr interessant, dass Sie kein Pessimist sind. Das ist auch der Grund, weil wir heute Abend sprechen, weil ich auch nicht pessimistisch bin. Überhaupt nicht. Ich finde die ganze Situation sehr interessant, wie sich das alles zusammen bewegt zur selben Zeit. Ich denke, das ist im Kino und mit der Filmwirtschaft immer so gewesen. Nur hat man das nicht mit der Sorgfalt betrachtet, mit der man es hätte machen müssen, weil wir irgendwie gedacht haben, es würde sich nie etwas verändern und auf jeden Fall, es würde sich extrem langsam verändern. Und jetzt hat sich alles unglaublich beschleunigt, aber die Zeichen waren ja alle da. Man hätte sie nur müssen ein bisschen sorgfältiger lesen. Und was ich zum Beispiel als Kurator und künstlerischer Leiter interessant finde, ist, dass zum Beispiel die Filme, die jetzt direkt von den Streaming-Plattforms produziert werden oder die VOD-Plattforms, die genau wissen, mit welcher Regisseur arbeiten wollen, die scheinen mir, ich weiß nicht, vielleicht irre ich mich, aber die scheinen mir irgendwie ein bisschen mehr waghalsiger zu sein als die normalen Studiofilme. Zum Beispiel Pieces of a Woman von Montrutschko, den Sie gerade erwähnt haben. Vielleicht hätte dieser Film, und ich sage nur vielleicht, ich behaupte das nicht, im normalen Kino nicht dasselbe Erfolg gehabt, wie er jetzt auf Netflix gehabt hat. Oder zum Beispiel den Film, den ich für die Eröffnung einer der Wochen der Kritik in Venedig eingeladen hatte, Bombay Rose. Jetzt ist es so ein Cult-Hit auf Netflix. So, die Frage ist, es ist eigentlich nicht wahr, dass die Streaming-Services die Kreativität töten und so weiter. Es geht eben weiter und ganz tapfere Filme sind da vorhanden. Und kann man da irgendwie auch etwas sehen? Ich meine, es gibt da Zeichen, dass sich die ganze audiovisuelle Branche auch weiter organisiert. Zum Beispiel so eine Fernsehserie wie WandaVision. Ich meine, das ist wirklich total experimentell in der Form, oder? Ja, aber also zuerst, ich bin ein Kind der Videogeneration. Ich bin in einer kleinen Stadt in Neuchâtel in der Schweiz geboren und aufgewachsen. Es gab coole Kinos, aber es gab wenig Filme. Und ich brauchte 10 Filme pro Woche mindestens. Und für mich war der Videostore meines Zuhause, meines Dorfs sehr wichtig. Und es war immer, da habe ich eine unglaubliche Breite an Werken gezeigt. Und schon damals, die Direct-to-Videos waren eigentlich Filme, die ich sonst nie, zum Beispiel Hongkong-Filme, sehr wichtig für mich waren, habe ich nie im Kino sehen können. Und es gab eine unglaubliche Kreativität. Ich war auch ein Jugendlicher, so großer Horrorfilm-Fan. Und die Filme kamen schon nicht im Kino damals. Die konnte ich das erste Mal, als ich sie im Kino gesehen habe, war in den 90er Jahren als Filmstudent in Locarno, der Piazza Grande. Weil damals schon der damalige Leiter, Marco Müller, auch diese Leidenschaft hatte. Das ist für mich das eine, das mich positiv macht. Ich würde nicht behaupten, dass es das Gleiche ist, das passiert heute, aber es ist nicht unbedingt neu und ich glaube, ich glaube sehr stark darauf und deswegen bin ich auch in dieser Industrie tätig, dass Streaming-Dienste, TV-Entertainment, äh, diese Leute sind eigentlich auch sehr kreativ. Das gehört für mich auch vollkommen zu Kino.
Und ja, diese Beispiel, also natürlich das Beispiel von Mundruzzo ist sehr, sehr interessant. Und was es, ich glaube, zeigt, neben der Tatsache, dass die Leute, die bei Netflix und Co. sehr, sehr kompetent sind und eigentlich sehr, das sind Spezialisten von Inhalt und sie wissen genau, was sie tun. Aber in diesem Bereich glaube ich tatsächlich, also in dem Bereich Arthouse, sogenannter Arthouse Premium, sagen die teuren Filme von den teuren, berühmten Regisseuren, die nach Cannes, Locarno oder Berlin gehen, da wird sich wahrscheinlich das Kinogeschäft sehr verändern. Was wir heute sehen, wie zum Beispiel Disney Plus, ihre Releases neu organisiert, könnte bedeuten für die Zukunft, dass vielleicht wird man in Zukunft viel weniger Filme im Kinosaal meine ich, sehen. Es werden vielleicht viel mehr, ein größerer Anteil an Blockbusters. Und diese Filme, von der wir hier sprechen, dieses Arthouse-Kino, wird sich in der Größe reduzieren. Wenn man schaut, was Disney Plus kommuniziert hat letzte Woche, sie planen für das Ende hoffentlich von der Pandemie, also sehr klare Parallel-Release, Theatrical, also Kino, und parallel dazu Streaming auf Disney Plus für ihre große Filme, für zum Beispiel Black Widow, für die Marvel-Filme, für die große Franchises und die Blockbusters. Für den Rest, und das ist kein kleiner Rest, ne? Disney besitzt heute Fox, 20th Century Fox, und da drin werden immer noch sehr, sehr interessante, starke Filme produziert. Aber wie man sieht, wenn man es langsam versteht, wird es bei Disney auf Dauer wahrscheinlich so sein, dass diese Filme ganz anders ausgewertet werden. Ich mache mal eine Hypothese, ich weiß es nicht, wir haben heute nicht die definitive Antwort, aber vielleicht Hypothese, diese Filme starten in einigen Jahren direkt auf einem Streaming-Dienst, direkt nach einem Festival. Vielleicht haben wir eine neue Auswertungskette, wo für viele Filme, die wichtig sind für den Filmkunst, wir gehen direkt vom Festival zu Streaming-Dienst. Das ist natürlich spannend auch für die Definition der Rolle der Festivals in der Zukunft. Das ist natürlich, das kann ich ganz persönlich sagen. Sie haben da vollkommen recht und das geschieht schon. Das hat schon Netflix angefangen, in dem Sinn, dass sie direkt bei den Festivals sehr sorgfältig betrachten, was sie da interessant finden, was auf ihrem Streaming-Service funktionieren kann. Und die kaufen diese Filme für den Weltverleih. Und ich habe da auch mit gewissen Produzenten gesprochen, die ihre Filme so verkauft haben. Und einige von denen haben mir gesagt, weißt du, man kann auch natürlich Netflix kritisieren, aber in einem traditionellen Bild hätte ich warten müssen, diesen Film für verschiedene Territorien verkaufen zu müssen. Das heißt, beziehungsweise Schweiz, Italien, Frankreich und so weiter. Mit Netflix, ich kann mir mein eigenes Heimterritorium behalten. Sie bekommen den Rest der Welt und ich kann mit einem einzigen Verkauf meiner Investition wieder zurückgewinnen und vielleicht noch etwas mehr, weil mein Film letztendlich von viel, viel mehr Leuten gesehen wird als normalerweise. Und da haben wir auch gesagt, ist das gut, ist das schlecht? Hat mir dieser spezifische Produzent gesagt, ich weiß es nicht, aber ich weiß genau, wo mein Geld jetzt geht. Ich werde jetzt einen neuen Film von einem Regisseur produzieren, den ich vielleicht mit einem normalen Verkaufsplan von diesem spezifischen Film nicht hätte machen können. Also ich denke, was ist jetzt heute interessant, dass sich irgendwie die alten Wege sich ständig mit neuen Wegen kreuzen und was wir heute noch als neue Wege betrachten, vielleicht schon ein bisschen älter geworden sind und schon neue Strategien am Horizont auftauchen. Ja, es gibt Sachen, die wir schon gesehen haben, die schon passiert sind in der Filmgeschichte. Und es gibt ganz neue
ganz neue Wege bestimmt. Was dieser Produzent sagt, ich glaube, ist etwas, das viele merken. Das hat wirklich damit zu tun, glaube ich, auch, dass die Streaming-Dienste wirklich eine Strategie haben, zum Beispiel Netflix, wie sie sich nicht nur auf der ganzen Welt, sondern auch sehr regional in Europa, in Amerika, in Südamerika, in Asien. Sie wollen sich lokal entwickeln. Das ist für die Strategie sehr relevant. Und das hat natürlich auch damit zu tun, dass diese Streaming-Dienste wissen, ich glaube schon heute, dass es wird zum Beispiel in Europa eine starke Staatsregulierung geben. Die EU, die Staaten sind momentan in Europa sehr damit beschäftigt, sich zu überlegen, wie können sie die Digitalbranche, das ist nicht nur Netflix, das ist auch Google, das ist Apple, das ist Facebook, das ist Amazon. Ich glaube, die EU hat verstanden heute, man kann sie nicht so einfach in the jungle of capitalism arbeiten lassen und man muss sie regulieren. Und das ist irgendwie ein Zwang, das ist eine typische staatliche Machtregulierung, in dem die Streaming-Dienste werden Commitments, Verpflichtungen bekommen, indem sie sich für die kulturelle Vielfalt, für die Unterstützung der audiovisuellen Industrie, zum Beispiel in Europa, engagieren müssen. Und ich glaube, das ist für sie ein Zwang, aber das ist für sie auch eine spannende Herausforderung, weil sie wissen, Local Content, ein Content, das die Menschen auch spricht und nicht nur amerikanischer Content aus Hollywood, aus Burbank, wo Disney steht. Das ist auch sehr gut für the business. Das sind, ich glaube, die Opportunities, die wir heute sehen. Denken Sie, dass es auch für die Filmemacher, für die kreativen Leute, für die Produzenten eine interessante Herausforderung sein könnte, mit Geschäftspartnern so wie Netflix zu sprechen? Ich denke, Sie haben erwähnt, dass Sie mit Horror- und Hongkong-Filmen aufgewachsen sind und in einem Videostore. Und da haben wir etwas, das wir teilen. Ich habe selber Bücher über Hongkong-Filme geschrieben und ich bin heute ein sehr leidenschaftlicher Horrorfilm-Fan. Und zum Beispiel, ich sehe das im italienischen Bereich. Netflix hat wieder die ganze Leidenschaft für das italienische Genre-Kino wieder erweckt. Und das Genre-Kino wurde vor der offiziellen Produktion irgendwie vergessen. Und jetzt kommt es wieder zurück. Denken Sie, dass irgendwie die Anwesenheit, die Präsenz von Netflix auch interessante, kreative Energien aufbeschwören kann? Ich meine, ja, ich glaube, Netflix, neue Talente erwecken. ja, ich glaube, Netflix und HBO haben das schon bewiesen. Seit, würde ich sagen, fast 20 Jahren. Es sind so spannende Sachen passiert, finde ich. Also zum Beispiel im Serienbereich. Ich bin ein sehr, sehr großer Fan auch von allem dem, was HBO produziert hat. Von The Wire bis also es ist wirklich eine spannende, auf Succession heute zum Beispiel, Tschernobyl, eine sehr spannende Reihe. Und Netflix ist auch immer fähig gewesen, in der Lage gewesen, nicht nur die sehr großen Produktionen wie La Casa del Papel, wie The Crown, wie The Queen's Gambit oder so zu machen, sondern, und nicht nur, sagen wir, schon berühmte Regisseure sich zu kaufen oder ins Programm zu integrieren, wie der Martin Scorsese und Guillermo del Toro, sondern sie haben mit Better Call Saul, das ist diese spannende Serie, die Folge von Breaking Bad, das Spin-off von Breaking Bad, wenn man will, oder eine sehr spannende Serie wie Narcos, die war eigentlich sehr innovativ, das war ziemlich radikal, die ganze Zeit mit einer Off-Stimme, extrem komplexe historische Fakten, fast dokumentarisch, wenn man möchte, aber natürlich gemacht als ein Thriller. Also ich glaube, die Streaming-Dienste, die haben das schon bewiesen, dass sie eigentlich eine sehr große Breite haben und eine große Fähigkeit, sehr innovatives Content zu entwickeln. Und es gibt zum Beispiel diese Woche ganz viele News über die Investitionen von Netflix ins Anime, ins Manga.
es gibt einen Kampf in Amerika momentan zwischen Sony und Netflix. Ja, das ist auch eine Kultur, die ich glaube für Leute wie wir, aber auch, wir wissen es, für die Jugendlichen von heute sehr spannend ist. Das ist so ein bisschen eine Off-Stream-Kultur, die aber den Mainstream sehr stark beeinflusst, aber auch die Arthouse-Kultur. Und man sieht, dass sie da sehr innovativ sind. Wenn ich mich erlauben kann, aber möchte nochmals einen kleinen Tick weitergeben. Ich glaube, es wird wahrscheinlich weiter als Netflix gehen. Und ich glaube, die Digitalisierung geht noch einen Schritt weiter. Ich glaube wirklich, nach Netflix, nach Disney Plus, mit ihnen oder ohne sie, ich weiß es nicht, wird durch die Investitionen, das Commitment von Google oder von Amazon noch etwas verändern. Und wiederum, ich glaube nicht nur ins Negative. Es ist nicht nur so, dass sie einfach Geld damit machen werden, aber wenn man sich vorstellt, was es heißt, Google, die Fähigkeit von Google wirklich zu analysieren, was jeder schaut, was jeder sich wünscht, was jeder tut, wenn er auf seinem Computer ist. Klar hat das perverse Effekte, wir kennen sie, deswegen glaube ich, braucht es eine Regulierung und es findet statt. Aber ich war mal auch ein Arthouse-Verleiher. Ich habe einen sehr, sehr kleinen, ambitionierten Schweizer Arthouse-Verleiher gearbeitet. Wir haben so wirklich Mikroverleih gemacht, hier in Zürich. Ich glaube, diese Art von Arbeit kann man auch machen bei Google. Oder man wird sich die Frage stellen müssen in der Zukunft, okay, ich habe jetzt einen Karel Mundruczó-Film, der neue Karel Mundruczó, ein junger, experimenteller Regisseur aus Ungarn. Und ich bin sicher, dass ich ein Publikum habe, ein großes Publikum an Filmfans, an Connoisseuren, das haben müssen. Wie komme ich auf sie? Wie kann ich dieses Zielpublikum erreichen? Und ich glaube, das wird mit den Tools von Google, das wird die Arbeit der Filmverleiher sehr wesentlich verändern. Aber es heißt überhaupt nicht, glaube ich, dass diese Filme in der Zukunft keinen Weg finden zum Publikum. Ich finde das sehr interessant, weil wir natürlich als Festival weiter an ein physisches Event arbeiten, aber wir können natürlich 8000 Leute auf der Piazza Grande sein und trotzdem, wenn alles vorüber ist, können wir wieder zu Hause und durch unseren Rechner uns mit allen anderen Welten wieder einschalten oder ausschalten, wie es uns zu unserer Laune stellt. Ich würde mich sehr gerne bei Ihnen bedanken, Herr Müller. Das fand ich super spannend und ich finde, es ist sehr, sehr wichtig, heute dieses Gespräch, die Zukunft des audiovisuellen Geländes betrachtet, auf einer komplett anderen Vorstellung zu setzen. Es gibt sehr viele Möglichkeiten und diese Möglichkeiten, die muss man eben zu schätzen wissen. Man muss auch verstehen, wie das funktioniert und man muss wieder bereit sein, sich für die Zukunft einzustellen und vielleicht muss man alte Denkensweise verlassen, aber ich denke, was wir zu gewinnen haben, ist eine vollkommen neue Welt und eine vollkommen neue Vorstellung, was wir noch heute Film nennen. Also vielen Dank, Herr Müller, für Ihre Zeit. Ich hoffe, es war für Sie Sehr gern. interessant, genauso wie es Sehr für spannend. mich gut. Und ich hoffe, wir werden dieses Gespräch noch weiterführen in Locarno im August. Nochmals vielen Dank und schönen guten Abend. Vielen Dank, schönen Abend.